Boah, leck. Wisst, wen ich am Samstag in der Disco hab gemacht? Wo s Klofrau mit heimgezogen? Hängt vun usserhalb vun der Bar, oder? Ich glaub, bei denen seine chinesischen Biopantoffeln. Glaub ich net. Hab ich noch. Was is ein Moni? Was hat er gesagt? Er möcht en Dreier. Alter, graust denn dir vor gar nix? Aber weißt du, wie die Depfel von der Fahne beim Aber jetzt, wo du das sagst, hast du ja noch net zusammengehört. Alter, was meinst denn du? Ich hab en dermaßen e Suri in der Fotzen gehabt, da is ein Scheißdreck gegangen. Aber der Willi war da, ich sag das, wie es ist. Und hast wenigstens das Motorboot? Ich versteh die Frage nicht. Du, ja, sicher nicht drum gelegt, Alter, mit denen kannst du einen schlagen. Aber ich auch Post rausscheißen hinten noch, dass du Dosen weißt. Es geht aber nix über ein sauberes Bootyboot. Na? Was meint er? Er mag das, wenn Scheißen ein wenig Unwucht hat. Der besoffene Uhu, der ist beim Fortgehen schon so hacke, dass er den Unterschied zwischen 40 und 400 Kilo nicht kennt. Ja, mein Gott, jeder wie er's mag. Mein nix, jeder wie er's mag, wenn ich en Putenwalross einwürschteln möcht, dann fahr ich ans Mittelmeer. Am Mittelmeer gibt's keine Putenwalrösser. Soll das eigentlich heißen? Hast du was gegen die Fetten? Nein. Aber man darf ja 2022 nix mehr sagen. Weil wenn ich zu irgendeinem 400 Pfund Höhlentroll sag, „Oh, du bist so schön, so wie du bist“, ist das Gleiche, als wenn ich zu einem Alkoholiker sag, „Sauf weiter, du bist so lustig.“ Da is was dran, ja. Du, dene Arbeit is es andersrum genau das Gleiche. Dene Hungerhakeln bei der Heidi, die sogar Straßenstempen ausschmiert, dene gehört einmal ein scheiß Schweinersei gezwungen. Boah, leck, hab ich jetzt Bock auf ein Schweiners, Alter. Nee, die arme Viecher! Nee, ich muss auf meine Figur achten. Na, was für eine Figur denn? Fressen sollst du selbst, du Rindvieh, weilst du den nächsten strengen Winter nicht überlebst. Jetzt komm mal wieder runter, was wären deine Probleme bisher? Ein paar Scharfe han schon dabei, so is es jetzt. Ein paar Scharfe dabei? Alter, eine Wischerin mit einem nassen Hodern durch die Goschen und jede von denen droppt in 2 Sekunden von einem Neiner auf einen wirklich gut gemeinten Dreier. Alle Tüten um mich, weiter nix. Absolut richtig. Und nach einer Zeit wehrt sie sich ja nicht mehr. Durch, Francisco Baumfeld. Was? Er hat am Samstag im Disco-Klo sich eine zusammengefädelt. Ohne Krampf oder was? Wie is das so? Was tät ich mir meinen Zipfel an den Tischkanten onihauen? In ein Schminkkastel hauen? Das ist eine Limousine. Was hat er gesagt? Das war seine Cousine. Was? Was? Was?